Das ist mein Wunsch. Liebe Feder, egal wohin der Wind dich weht, für meinen Wunsch an dich ist es, hoffe ich, nicht zu spät. Meinen Wunsch, du hoch in den Himmel trägst, du meinen Wunsch zurück zu mir, in mein Herzen und Seele hineingehst, so dass es nicht mehr still und finster ist, Motorräder gehören nicht dazu, oder andere motorisierte Fahrzeuge, bitte, so dass es nicht mehr still und finster ist, es soll eine Blume blühen, die lebendig ist, denn egal, wo ich auch stehe, ich immer im Gedanken zu dieser Blume mit dem Kringel, im Blumenstängel gehe, das ist mein Wunsch. Und du, kleine Feder, die ich heute gefunden habe, schicke ich nun auf der Reise, dass du meinen Wunsch weit hoch in den Himmel trägst und bald vielleicht zu mir zurückkommst. Zwar nicht als Feder, sondern vielleicht als mein Wunsch, der bald in Erfüllung geht. Und schon wieder bist du nicht weit geflogen. Naja, ein Stückchen weiter. Jetzt schon. Das endet hier. Auf Wiedersehen. Tra-ra-la-la.